Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro nascht Himbeeren. Oh, die Himbeeren sehen lecker aus. Au, das piekt. Die schmecken ganz süß im Mund, weil die Himbeere nämlich schon reif war. Sie schmeckt so gut wie ein Kuchen. Kuchen, ja, hurra, yippie, ja, yippie. Mama, wollen wir nicht einen Himbeerkuchen backen? Gute Idee. Ich bereite den Teig vor. Und ich pflücke ganz viele Himbeeren. Ganz vorsichtig. Oh, du arme Beere, bist ja viel zu zerquetscht für einen Kuchen. Oh, die da ganz oben ist ja schön. Sie ist viel zu groß für einen Kuchen. Hopp. Es sind so viele da. Ich kann noch ein paar davon essen. Die schmecken wirklich gut. Auweia! Mein Korb ist noch leer und ich habe fast alle aufgegessen. Zum Glück hängen noch ein paar dran. Jetzt habe ich aber ganz viele gepflückt. Mein Korb ist schön voll. Autsch! Oh, meine schönen vielen Himbeeren. Wenn sie zerquetscht sind, schmecken sie auch sehr gut. Oh, ich habe sie ja schon alle gepflückt. Ah, da hängt ja noch eine. Oh nein, meine Himbeere. Komm zurück, du dummer Vogel. Gib mir meine Himbeere. Ich hab sie doch zuerst gesehen. Du dummer Vogel, du. Sie gehört mir. Oh, da sind ja Pflaumen. Die sammle ich alle. Los, ab in den Korb. Mama, magst du auch Pflaumenkuchen? Ja, der schmeckt genauso gut wie Himbeerkuchen. Umso besser. Da wird Trotros Kuchen noch viel größer. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro versteckt sich. Na, hoffentlich ist Lilli bald hier. Hallo, Trotro. Komm schnell, Lilli, ich weiß schon, was wir spielen. Wir beide spielen Verstecken. Du zählst zuerst. Und zwar bis 10. Und nicht schummeln. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, hier bin 7, ich aber gut versteckt. 8, 9, 10. Jetzt suche ich dich. Ich sehe deine Ohren. Du bist hinter dem Sessel. Oh. Gut, wir spielen noch mal. Du zählst. Ja. Fang an. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gut, hier findet sie mich ganz bestimmt nicht. 9, 10. Achtung, jetzt komme ich. Oh.
drin findet sie mich nie im Leben. Vielleicht ist er im Bad. Trotro, ich hab dich schon wieder. Ich sehe deine Ohren. Also Lilly ist einfach unschlagbar. Bitte, Lilly, gib mir noch eine Chance. Na gut. Eins, zwei, drei. Nein, das ist viel zu einfach. Vier. Ja, im Schrank. Wo hat sich denn Trotro jetzt versteckt? Ich habe keine Ahnung, wo ist Trotro denn? Schade. Naja, dann verliere ich eben. Juhu, ich habe gewonnen! Ich sehe dich nicht, Trotro, aber ich kann dich hören. Du steckst hinter mir im Schrank. Schön, dann spielen wir eben Fang. Na los, hey. Du bist dran. Na warte, ich fang dich. Trotros neuer Schulranzen. Mein Ranzen ist klasse. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lilly, Nana. Hm? Seht mal, ich habe einen neuen Ranzen, wie die großen. Oh ja, der ist aber sehr schön. Willst du mitspielen? Wir machen einen Springwettbewerb. Lilly hat 8 geschafft. Und ich 6. Du hast verloren. Aber nein, das war doch nur mein Ranzen. Kommt, wir spielen im Sandkasten. Das ist ein großer Berg. Und da drauf steht die Burg. Schön. Oh, toll. Trotro, hol mal den Stern, damit schmücken wir den Turm. Ach, Trotro. Das habe ich nicht mit Absicht gemacht. Warum passt du denn nicht auf mit deinem Ranzen? Ist ja nicht so schlimm. Gehen wir auf die Rutsche. Oh. Das kommt, weil er auch ein Häuschen auf dem Rücken trägt. Ein Ranzen wie die Großen. Hoppla. Und jetzt liegst du da wie eine Schildkröte. Helft mir mal, ich komm nicht hoch. Das war wieder der Ranzen. Aber Trotro, nimm ihn doch beim Spielen ab. Nein, ich will meinen Ranzen nicht abnehmen. Nana, darf ich mich neben dich setzen? Oh nein, Trotro, hier ist nicht genug Platz für dich und deinen Ranzen wie von den Großen. Spielen wir Küsschenkater. Klapp, du musst uns fangen. Komm schnell, Nana. Verschreck dich, Trotro, und gib dir ein Küsschen. Huhu, hier sind wir, Trotro. Du fängst uns nicht, du fängst uns nicht. Genau, du fängst. Mein neuer Ranzen ist zwar toll, aber er stört beim Spielen. Achtung! Hier kommt der schnelle Küsschenkater!
Trottro, lustig, frech und froh. Kleiner Trottro, kleiner Trottro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trottro, das kleine Monster. Buh! Vor dir steht das stärkste Monster der Welt. Ich habe eine Idee. Und fertig! Ist das eine tolle Sandburg? Du hast mich erschreckt, Trottro. Haha, ich bin das kleine Monster. Und du hast meine Burg kaputt gemacht. Du bist gemein. Natürlich. Ich bin ja auch ein ganz böses kleines Monster. Ich bin das böseste kleine Monster der Welt. Ich kenne ein böses kleines Monster, das keinen Kuchen bekommt, weil seine Mama keine Eier mehr hat. Aber kleine Monster essen nun mal keinen Kuchen. Boom! Was war das? Ich bin es, das kleine Monster. Oh, na warte, wenn ich dich erst fange, kleines Monster. Ein kleines Monster zu sein macht Spaß. Alle haben Angst vor mir. Na und wem macht das kleine Monster jetzt Angst? Trottro, wovor hast du solche Angst? Da, im Garten habe ich eine ganz dicke Spinne gesehen. Mein kleiner Trottro, hab keine Angst. Kleine Krabbeltiere fressen doch keine kleinen Monster. Ach, weißt du, ich will gar kein kleines Monster mehr sein. Dann kann ich wenigstens leckeren Kuchen essen. Trottro, du bist mir vielleicht einer. So was. Trottro liest vor. Und nun, meine verehrten Damen und Herren, sehen Sie den unglaublichen Teddy. Er wird Ihnen eine Riesenvorführung auf dem Trampolin zeigen. Doing, doing, doing. Bravo, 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 Teddy. Jetzt wird aber geschlafen, Trottro. Noch nicht, Mama. Erst lese ich Teddy noch eine Geschichte vor. Ja, ist gut, Trottro. Teddy will nämlich nicht einschlafen, wenn man ihm keine Geschichte vorliest. Du kannst lesen, Trottro? Natürlich kann ich das. Hä? Stimmt's, Teddy? Ich kann gut lesen. Zum Vorlesen, da muss man eine ganz tiefe Stimme machen. In der Steppe, ganz tief, im fernen Afrika.
Ich kann die Wörter zwar nicht richtig lesen, aber die Geschichten kann ich schon auswendig. Ich weiß genau, was alles drin vorkommt. In der Steppe, ganz tief im fernen Afrika, traf ein Zebra eine Giraffe. So, bitte. Die Geschichte ist zu Ende. Schläfst du noch nicht, Teddy? Dann hat dir die Geschichte sicher gefallen. Ich hab dir doch gesagt, dass du jetzt schlafen sollst, Trotro. Soll ich dir jetzt eine Gute-Nacht-Geschichte vorlesen? Aber bitte nicht die da. Die haben wir schon gelesen. Es war einmal vor langer Zeit, als es noch Feen und Zauberer gab. Wenn Teddy eingeschlafen ist, heißt das, ihm gefällt die Geschichte nicht. Du liest sie eben nicht so gut wie ich vor, Mama. Ja, das stimmt. Du kannst sehr gut vorlesen, mein Kleiner. Gute Nacht, Trotro. Gute Nacht, Teddy. Ich kaufe sehr gerne ein. Selber aussuchen finde ich große Klasse. Ich weiß schon, was Mama alles braucht. Also das hier braucht sie. Und das hier. Rein in den Wagen. Und das da. Hopp. Für Trotro. Eine blaue Tüte, eine rote Tüte. Und das nehme ich für Mama mit. Und das hier ist für Papa. Komme ich leider nicht dran. Dann brauche ich meinen Papa. Papa! Wo bist du? Papa! Papa! Hm? Ich bin hier, Trotro! Trotro! Oh. Ich hab dich nicht mehr gesehen. Du solltest doch in meiner Nähe bleiben, Trotro. Jetzt läufst du aber nicht mehr weg. Mit Papa einkaufen macht mir auch großen Spaß. Na, sage mal, mein Junge. Nichts als Kekse, Schokolade und Bonbons. Für wen soll denn das sein?
Ich finde, du übertreibst ein bisschen. Das ist alles, was dein Trotro braucht. Oh. Trotro macht Musik. Aha, heute will ich mal tolle Musik machen. Hört gut zu, Freunde. Heute spiele ich Ziehharmonika. La, li, lu. Haha, das geht leicht. Ich drücke sie, ich ziehe sie auseinander. Ich drücke sie, ich ziehe sie. Weng, weng. Hahaha, das ist sehr lustige Musik. Dweng, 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 dweng. Nicht weglaufen. Das Konzert ist noch nicht zu Ende. Tadre! Eine Trompete ist was Tolles. Man muss da reinblasen und zwar ganz fest. Und noch viel fester. Na, gefällt euch das, Freunde? Danke, danke, danke. Musik machen ist anstrengend. Aber ich möchte trotzdem noch was spielen. Fällt euch irgendwas ein? Aber ja, eine super Idee. Danke, Teddy. Haha, jetzt werde ich aber mal so richtig dollen Lärm machen, Leute. Haha, oh, sieh an. Was steht denn da für ein schöner Kochtopf? Das ist eine klasse Trommel. Bum, bada, bum, bum. Ha. Boom bada boom, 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 boom bada boom. Aber Trotro. Kann ich gut trommeln, Mama? Naja. Ja, du hast recht. Irgendetwas fehlt mir noch. Ich brauche Kochlöffel. Die sind wie Trommelstöcke. Boom bada boom. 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 Bravo, Trotro. Du trommelst wirklich toll. Ja, Trotro macht ganz tolle Musik. Und der Regen. Mama, darf ich draußen spielen? Das ist keine gute Idee, Trotro. Es gießt in Strömen, da wirst du klatschnass. Oh, endlich! Komm, Teddy, es regnet nicht mehr. Wir gehen draußen spielen.
Das Tolle an Gummistiefeln ist, dass man damit durch Pfützen laufen kann. Und die Füße werden nicht nass. Das ist lustig. Man steht im Wasser und die Füße sind trotzdem warm. Man kann auch ein bisschen hüpfen. Sogar ganz doll. Und Schlittern geht auch gut. Yippie! Oh. Da ist noch eine. Ich habe Wasser in meiner Hose und sogar in der Unterhose. Brr, mir ist kalt. Und vor lauter Hüpfen ist das Wasser in die Stiefel gelaufen. Aber klatschnass, Teddy. Und weil wir klatschnass sind, ist uns kalt. Komm schnell, Teddy, ab ins Warme. Na sowas. Regnet es noch? Du bist ja ganz nass. Geh dich schnell umziehen und setz dich vor den Kamin. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro spielt im Bett. Dein Frühstück ist fertig, Trotro. Trotro, du musst langsam aufstehen. Ist das gemütlich im Bett? Und deshalb werde ich heute liegen bleiben. Dein Frühstück wartet aber schon, Trotro. Unter der Bettdecke kann man prima spielen. Ah. Oh. Zum Beispiel, dass man ein sehr bekannter Höhlenforscher ist. Ich erforsche hier unten eine ganz geheimnisvolle Grotte. Trotro, oh? Dein Kakao wird kalt. Hier ist viel Platz. Ich tue es, als ob ich im Zirkus wäre und Teddys großen Auftritt bewundere. Und ein Salto rückwärts. Und noch ein Salto rückwärts. Ja, bravo, bravo, Teddy. Ja, gleich noch einmal. Ja, klasse, Teddy. Und hopp. Ich finde das gar nicht komisch, Trotro. Und jetzt bin ich auf einem Floß, das auf einem großen Fluss treibt. Hui, wuh, wah, hii. Trotro, jetzt hole ich dich aber aus dem Bett. Ja. Kopfsprung. Schwimm, schwimm, schwimm. Trotro. Schst. Tja, na ja. Komm her, Schmetterling. Ich will dich fangen. Ich will dich fangen. Du bist ein Faulpelz, Trotro.
Ich hab ihn gleich. Der Schmetterling. Schmetterling, warte doch. Du siehst ja schön aus. Ja, im Bett bleiben ist schön, aber draußen spielen ist noch viel schöner. Verliebt. Sieh doch mal, Lilly. Unser Trotro sieht heute ganz verträumt aus. Er denkt an seine Freundin. Nana ist jetzt seine Freundin. Er will die ganze Zeit nur noch mit ihr spielen. Schade, dass sie mich nicht ansieht. La la la, la la, hüpf, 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 kleines Püppchen, hüpf, hüpf, hüpf. Hoffentlich möchte sie heute mal mit mir spielen. Yippie! Oh. Ich würde gern mal mit ihr reden, aber ich traue mich nicht. Ich fände es schön, wenn sie mit mir spielen würde. Möchtest du mit mir wetten, Nana? Ach nein, dann mache ich mich schmutzig. Soll ich dir mein Fahrrad borgen? Nein, das reiße ich mir mein Kleid. Möchtest du mit Teddy spielen? Nein. Ich hab doch Fanny. Hier, die ist für dich. Die Blume ist aber hässlich. Kommst du, Trotro? Oh. Baust du eine Burg? Ich versuch's, aber sie ist leider viel zu klein. La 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 la. Schneller, Trotro, schneller. Sie ist langweilig. Trotro und Lilly haben viel mehr Spaß zusammen. Du, Trotro, darf ich auch mitspielen? Ja, gern. So, bitte. Ganz viel Sand für eine große Burg. Wir müssen ein Boot fahren haben. Kocht eine Suppe. Also gut, Teddy. Heute spielen wir Einladung zum Essen. Wir werden eine Suppe kochen für Teddy, für Trotro, für Papa und für Mama. Und wenn man eine Suppe kochen will, muss man Gemüse aus dem Garten holen.
Für eine leckere Suppe braucht man erstmal ein paar Kartoffeln. Aber die Kieselsteine hier kann man auch sehr gut nehmen. Yum, yum, yum. Kartoffeln schmecken so gut. Aber für die Suppe brauchen wir auch noch etwas Lauch. Ah, ich habe eine Idee. Ich streue geriebenen Käse drauf, dann schmeckt's besonders gut. Rühre, rühre, rühre. Oh, Salz brauchen wir auch noch. Bitte sehr, eine Ladung Salz. Ist doch gut. Dankeschön, Herr Lastwagen. Was fehlt uns denn noch? Wasser. Ja, genau. Pass bloß gut auf, Trotro. Du darfst keinen Tropfen von dieser Suppe verschütten, hörst du? Rühre, rühre, rühre. Bitte sehr, sie ist fertig. Jetzt lasse ich sie alle probieren. Erst Papa, dann Mama, dann Teddy. Papa, Mama, ihr müsst meine Suppe probieren. Hier, Papa, iss meine Suppe, die schmeckt lecker. Deine Suppe ist köstlich, Trotro. Hier, Mama, jetzt probierst du sie. Oh. Oh, nein, meine Suppe. Oh, das tut mir aber leid, Junge. Du bist auch zu ungeschickt, Mama. Zum Trost koche ich zum Abendessen eine Spezial-Trotro-Suppe. So ein Glück. Es ist noch genug übrig, dass Teddy auch probieren kann. Trotro mag keinen Fisch. Trotro, komm Mittagessen. Ich spiele noch, Mama. Komm schnell, sonst wird es kalt. Hier, Trotro. Oh nein, ich mag keinen Fisch. Das kann ich nicht essen. Ich hab's. Ich verstecke ihn. Blech. Genau, unterm Teller. Das geht nicht, das sieht man. Nein, so geht's auch nicht. Blech. So geht's immer noch nicht. Hast du aufgegessen? Ich habe eine Idee. Mama, ich bin fertig. Was, schon aufgegessen? Warte, ich bringe dir noch deinen Kuchen und binde die Serviette wieder um. Oh, oh. Wie mache ich das denn jetzt bloß? Bitte, Trotro, hier ist dein Kuchen. Yum, yum. Ich bin fertig, Mama, ich geh spielen. Oh,
das ein schöner Luftballon. Los, wir laufen alle mit dem Ballon um die Wette. Los, schneller. Aua, oh nein, mein Ballon. Oh wei, da fliegt er weg. Mein Luftballon. Er ist weggeflogen. Weine doch nicht, Lilly. Warte, mein Taschentuch. Bravo, Trotro. Ein guter Zaubertrick. Bravo. Der große Zauberer Trotro bedankt sich. Trotros Weihnachtsbaum. Papa, bist du fertig? So, bitte, jetzt steht er gut. Mann, ein toller Weihnachtsbaum. Ja, und er wird weiter wachsen, genau wie du. Jetzt schmücken? Gern, Trotro. Ich weiß nur nicht, wo Mama den Weihnachtsbaumschmuck aufbewahrt. Und wann kommt Mama endlich wieder? Wenn sie ihre Einkäufe erledigt hat. Ich koche jetzt unser Festtagsessen. Es dauert viel zu lange, bis Mama wiederkommt. Hey! Und schon bist du ein bisschen geschmückt, kleiner Weihnachtsbaum. Siehst du, das hält dich schon warm. Und hepp! Das sieht klasse aus! Die schönen Halsketten von Mama. Na, die sehen aber super aus, meine gelben Weihnachtskugeln. Papas Krawatten, das werden ganz tolle Girlanden. Schöne, bunte Socken für den Weihnachtsmann. Eine für Mama, eine für Papa und eine für Trotro. Die Karte von Omi. Fertig! Irgendetwas fehlt aber noch. Der Stern! Ah! Quaki ist gelb wie ein Stern. Jetzt nur noch du. Und es ist perfekt. Hallo, ich bin zurück. So ein schöner Baum. Ja, wirklich. Ja, und ich habe ihn ganz allein geschmückt. Er ist wunderschön geschmückt. Bravo, Trotro. Der perfekte Weihnachtsbaum. Man braucht nichts zu verändern. Nur Teddy, denn er kann nachts nur schlafen, wenn er bei seinem Trotro ist. Du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt.
Trotros Spielsachen. Trotro, gibst du mir bitte mal den roten Buntstift, sei so nett. Nein, den brauche ich danach gleich selber. Dann gib mir doch den gelben. Nein, den werde ich danach nämlich auch gleich brauchen. Gut, dann gib mir doch einfach den Stift, den du nicht brauchst. Nein, geht nicht. Das sind nämlich meine Stifte und ich brauche sie alle für mein Bild. Nein, du musst leider mit etwas anderem spielen, Lilly. Nein, Lilly! Aber das Lenkrad nicht an, das wackelt schon. Du machst ihn kaputt. Blöd. Daneben nicht. Nein, das nicht. Das ist mein Lieblingsbuch. Ich will es mir jetzt selbst ansehen. Nein, nicht meine Trompete. Lilly! Gib mir mein Flugzeug! Hier, deinen Ball kannst du auch gleich noch nehmen. Bravo, du hast gewonnen, Trotro. Du hast alles fallen lassen. Das Spielzeug gehört mir. Wie du willst, dann hole ich mir eben mein Spielzeug. Hui, hui. Siehst du? Lilly, boxen mir deine Rollschuhe? Geht nicht, das sind nämlich meine, Trotro. Ach, Lilly, Lilly, lass mich bitte auch mal versuchen. Nein, die gehören mir. Ich borg dir auch meine ganzen Stifte für dein Bild. Nein, ich habe keine Lust mehr zu malen. Hier, das borg ich dir auch alles noch. Meine Rollschuhe sind viel besser als dein Zeug. Jetzt habe ich's, Lilly. Du kannst mit meinem Lastwagen herumfahren und dabei mit meiner Trompete hupen. Na gut. Ein Lastwagen will überholen. Wow, Spiel macht viel mehr Spaß, wenn man sich Sachen borgt. Trotro macht Mittagsschlaf. Dennoch. Trotro, es ist Zeit für den Mittagsschlaf. Oh nein, nein, nein. Doch, doch, doch. Wir räumen schnell auf und ab. Ich will ins aber Bett. Noch weiterspielen, Papa. Weißt du, Papa, ich bin wirklich nicht müde. Wenn du mit Lilly spielen willst, musst du dich erst ausruhen. Ich mag keinen Mittagsschlaf. Das ist langweilig. Und ich will keinen Mucks hören. Aber ich will jetzt spielen. Sei ganz leise, Teddy, und mach bloß keinen Lärm. Wir spielen ganz leise, hörst du? Ich baue dir ein schönes Haus. Gefällt dir dein neues Häuschen? Ja? Tut, tut, tut! Wir wollen hier durch! Tut, tut! Oh, wir machen zu viel Lärm! Er schläft.
Jetzt will ich ein bisschen mit dem Pferd reiten. Hüa! Hüa! Schneller! Schneller! Hüa! Eine Ente, ein Huhn, eine Gans, ein Küken. Aufstehen, Trotro! Du kannst rausgehen und mit Lilly spielen. Siehst du, du warst doch ganz müde, mein Kleiner. Was spielen wir, Trotro? Wettlaufen. Wer zuerst am Baum ist, hat gewonnen. Ist gut. Und los! Oh, ich bin zu müde. Ich möchte schlafen. Gewonnen! Oh, wollen wir schlafen gehen spielen? Das ist doch langweilig. Ich bin überhaupt nicht müde. Trotro? Trotros Bett. Und der Prinz umarmte seine Prinzessin. Die Geschichte ist zu Ende, Trotro. Und jetzt wird brav geschlafen. Bleib noch ein bisschen bei mir, bitte, Papa. Was ist denn, Trotro? Hast du es denn nicht gemütlich in deinem Bett? Doch, aber ich liege nicht gerne allein im Bett. Aber du bist nicht allein. Mua. Teddy schläft doch bei dir. Aber ich habe ein bisschen Angst. Teddy genügt mir nicht. Mama hat ganz warme Füße und Papa schnarcht die ganze Zeit. Hier ist es richtig gemütlich. Trotro übertreibt. Und wir haben gar keinen Platz mehr. Oh nein, da ist er schon wieder. So können wir nicht schlafen. Trotro ist schon groß. Er muss einsehen, dass er in seinem Bett schlafen muss. Mama, Papa, wo seid ihr? Oh. Raus da, das ist mein Bett. Wir haben ganz wunderbar geschlafen. Raus da mit euch. Und der Wolf verschwand im verschneiten Wald. So, Trotro, die Geschichte ist zu Ende und jetzt wird geschlafen. Warum bist du dann noch hier? Willst du mir heute Nacht wieder das Bett wegnehmen? Gute Nacht, Trotro. Pass gut auf dein Bett auf. Gute Nacht, Papa. Thank you.
Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro, der kleine Tiger. So, Teddy, heute verkleide ich mich als wilder Tiger. Ich brülle wie ein Tiger. Ich springe wie ein Tiger. Ich bin gefährlich wie ein Tiger. Irgendwas fehlt mir aber noch, um ein echter Tiger zu sein. Jetzt bin ich aber ein richtiger Tiger. Ich springe. Ich bin gefährlich. Hab keine Angst, Teddy. So ist das. Tiger sind gefährlich. Ich habe einen richtigen Tigerhunger. Hab keine Angst, Teddy. Ich fresse dich schon nicht auf. Tiger fressen keine Teddys. Im Dschungel zu jagen ist schwierig. Aber ich kann es. Ich kann mich anschleichen. Psst. Ohne dass mich jemand hört. Ich werde mich verstecken, so dass mich keiner sieht. Das riecht aber gut. Sich an. Oh, heute ziehe ich mich mal ganz allein an. Aber wo sind denn meine Sachen? Mama hat mir nichts zum Anziehen rausgelegt. Schade. Na egal, ich suche mir selbst was raus. In meinem Schrank gibt's alles, was ich brauche. Ich zieh ganz viel an, das wird lustig. Mit der Unterhose fange ich an, darüber die Hose. Das T-Shirt. Und darüber den Pullover. Jetzt sind die Socken dran. Zu
zum Schluss noch die Schuhe. Die nicht, da muss ich eine Schleife binden. Die auch nicht, die drücken an den Füßen. Die Stiefel, die kriegt man am einfachsten an. Und hopp, man steckt einfach rein und sie rutscht von allein hoch. Und weil ich nach draußen will, brauche ich den Mantel. Was ist denn das? Mütze und Handschuh. Ach, da hatte Mama sie versteckt. Aber Teddy muss auch was anziehen. So, bitte, Teddy, wir sind fertig. Aber, oh weia, mir ist ganz heiß. Oh? Komm klatschen, Toto, das macht Spaß. Was? Richtig, es ist ja Sommer. Habe ich ganz vergessen. Mama hat mir meine Badehose rausgelegt. Ah, im Sommer geht das Anziehen viel schneller. Da! Jetzt nicht Mama liegt! Pass doch auf! Macht Komplimente. Was kann ich nur machen, damit Nana mich lieb hat? Ah! Mama! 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 Ah, Mama, was kann ich nur machen, damit Nana mich lieb hat? Naja, du könntest ihr ein Kompliment machen. Was ist denn das, ein Kompliment? Ein Kompliment ist, wenn du sehr freundlich zu jemandem bist und ihm etwas Nettes sagst. Danke, Mama. Aber bevor ich zu Nana gehe, muss ich erst einmal üben, Komplimente zu machen. Du bist wirklich der allerbeste Teddy auf der Welt. Komplimente machen ist ja einfach. Hübscher Ball, du bist aber schön rund. Ich kann gut Komplimente machen. Jetzt kann ich Nana suchen. Guten Tag, lieber Herr Apfelbaum. Sie sind aber schön groß und grün. Oh. Vielen herzlichen Dank für den schönen roten Apfel, Herr Apfelbaum. Jam, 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 schmeckt sehr gut. Dankeschön. Und Sie, liebe gnädige Frau Schaukel, schaukeln sich super gut. Oh, da ist der Nana, toll. Oh, ich traue mich nicht. Ich muss gleich noch mal ein bisschen üben. Kleines, hübsches Blümchen, deine Blüten sind wunderschön. So, das reicht. Jetzt bin ich soweit, Nana ein Kompliment zu machen. Hallo, Toto. Nana, du bist lustig. Du siehst ja aus wie ein reifes Radieschen. Hat Nana mir ein Kompliment gemacht? Ein Radieschen ist doch was Nettes.
Nana hat mir ein Kompliment gemacht. Nana hat mich gern. Lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro. Lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt. Tu, was dir gefällt. Trotro und das Picknick. Heute machen wir ein tolles Picknick. Oh! Ah! Oh. Hilfst du mir mal, Lilly? Komm, Trotro, unter dem Baum können wir viel besser picknicken. Zuerst essen wir die Schokolade. Wir teilen alles. Schokolade mit Weißbrot schmeckt gut. Mmh. Oh nein, sie schmilzt uns weg. Das ist normal. Schokolade schmilzt, wenn es so warm ist. Mmh. Geschmolzene Schokolade schmeckt auch gut. Hey, das gibt aber doll. Hier, wasch dir die Hände, Trotro. Du, ich hab noch Hunger. Du nicht, Lilly? Hier, Kekse mit leckerer Erdbeercreme. Mmh. Ah, die schmecken gut. Eine Biene! Beweg dich nicht, Lilly! Ganz ruhig! Weißt du, Lilly, Bienen mögen lieber Kekse als kleine Mädchen. Oh, oh, ich danke dir, Trotro. Du hast mich gerettet. Mmh. Also jetzt habe ich Durst. Ich habe nur einen Apfelsaft. Aber ich habe zwei Strohhalme. Picknicken macht richtig Spaß. Oh ja. Oh nein, es regnet. Unser Picknick ist vorbei. Wir werden klatschnass. Komm unter die Tischdecke, Lilly. Da bleiben wir trocken. Hier, Kinder, ein paar Kekse. Mmh. Dankeschön, Mama. Mmh, yum. Ah, lecker. Mmh. Also zu Hause picknicken ist auch klasse. Hm.